Denn bitte springt wodder blenn. Dot 1000 Moi. Un ihr Bewohner von Bitter Springs? Seid ihr noch zufrieden? Guten Abend. Zumindest beklagt sich koner. Ein Flüchtling, typisch. Gemein Flüchtlingsproblem. Alter, wer ist die Chefin? Captain, steh mer uff, du. Schlofe kannst später. Ich beantrage jetzt schon seit Wochen Hilfe. Mit Ihnen hätte ich jedoch nicht gerechnet. Dank Ihrer Hilfe hat Bitter Springs wohl eine echte Überlebenschance. Ich kann nicht viel Belohnung bieten, aber die RNK ist sehr dankbar. Alter, abgeschlossen hammer's. Das ist sehr großzügig von Ihnen. Ich weiß das zu schätzen. Ich bin vergöttert von der RNK. Und sie nannten mich Gott. Wie is mit Zeit worden? Also die Buben sind zufrieden. Immerhin. Die Nummer mit dem Sexboot, ich glaub, die kriegen wir nimmer hin. Die Omerta-Aktivitäten. Guten Abend. Oder mach ma. Die Nummer mit dem Bätel, wart einmal. Da wär, müsste man, wo muss ich noch hin? Täter fotografieren. Probier's mal aus. Und ihr wollt ein Foto von was? Von den Flaschen? Oder das ganze Gebäude? Ja, das ist grad die Frage. Wo ist die Kamera? Zeig deine Kamera, ich seh keine. Unter den Waffen vielleicht? Aa net. Toll. Jetzt will ich fotografieren und hab keine Kamera. Bumm, marsch zurück. Anderer Plan. Die Unterstützung. Ja, aber wie dumm. Wie schaut denn aus, der Buam? Die Spannungen kochen wohl schon bald über. Dauert nicht mehr lange bis zu einem ausgewachsenen Krieg. Kennt ihr schon wieder? Papi stirbt. Wobei, du, die Musik gar nicht. Nicht jetzt. Ich hab zu tun. Ich hätt den toten Koala auf dem Schoß, für David. Ich bin kein großer Fan von Ihnen. Denken Sie gut nach, bevor Sie reden. Sie wollen mich nicht als Feind. Wer sind Sie? Das weiß ich schon. Sie latschen den. Bis dann. Was quatscht mir wohl? Du Depp, geh ins Bett. Vom letzten. Jetzt taucht aber da rein. Ja, wo ist jetzt? Was war der Plan? Hauen Sie verdammt noch mal ab! Die Spannungen kochen wohl schon bald über. Nicht jetzt. Ich hab zu tun. Dauert nicht mehr lange bis zu einem ausgewachsenen Krieg. Dauert nicht mehr lange bis zu einem ausgewachsenen Krieg. Beim Papi kann ich mich nicht weiter. Vielleicht muss ich. Longhouse, der sagt doch ich schon. Beim Strip. Scheiße, die Unterstützung. Wo krieg ich die her? Was machen Sie überhaupt hier? Mir reicht's jetzt. Ah, Sie sind wieder da. Die Geschichte der Großka... Haben Sie's eilig? Na gut. Die Großkane kamen vor 14 Jahren aus der RNK. Damals beherrschten wir das Ödland. Jetzt fangt er mit seiner Geschichte an. Vor niemandem. Aber wir haben die Familien der Strips unterschätzt. Sie haben uns nach Bitter Springs gejagt, wo wir blieben, bis die RNK kam und uns hierher jagte. Als die RNK in die Mojave kam, waren sie leichte Beute. Wir überfielen ihre Karawanen, ihre Städte, ihre Lager. Sie konnten uns nicht aufhalten. Zumindest dachten wir das. Sie haben uns nach Bitter Springs verfolgt und uns umzingelt. Als unsere Kinder, Kranken und Alten durch einen Pass in der Nähe flohen, hat die RNK sie niedergeschossen. Sie verbündeten sich mit Mr. House, dem selbsternannten Herrn von New Vegas. Dafür versorgte er sie mit Waffen, Technologie und Kronkorken. Sie waren besser ausgerüstet und wir hatten keine Chance gegen sie. Typisch. Aber mehr gibt er nicht, schön. Haben Sie, aber wir Da erzähl mal kurz eine Geschichte. Als die Das ist der Grund, warum wir der RNK Rache geschworen haben. Mit unseren neuen Verbündeten in Caesar's Legion werden wir sie vernichten. Sie verbünden. Typ. Ja, gut, Bub. Bis dann. Mehr geht doch nicht. Von mir aus kann Caesar in der Hölle verfaulen. Aber ansonsten ist doch keiner, was? Also wenn nicht anders, dann mach ich alle kalt. Das ist ein Scheißhaus, da kackt er schön. Der Papi Khan. Und da wird geraut. Komm schon raus. Meter kalt machen. Weil er sagt da, entweder Unterstützung oder vernichten. Colonel Moore. Warte mal, Colonel Moore. Bevor ich da wieder ein Massaker richt. Und die befindet sich Dom Dom, wo war denn das? Camp Golf. Bahndepot. Der Hoover-Staudamm, da sind wir. Colonel Moore, wo waren die? Ich glaub, da drin, oder? Meines Wissens noch. Da war ich schon mal, wo bin ich hingelaufen? Dummi, oder? Ja, Miss Moore, wie schaut's denn aus? Wäre ich doch nur beim Tod Caesars dabei gewesen. Was für ein Arschloch. Das ist ihr Büro, aber sie ist nicht daheim. Techniker und Miss Cassandra Moore. Ja, hatten Sie was Neues über die Khane? Noch nicht. Glaubt ihr noch nicht? Gut. Guten Morgen. Also, Mona, und sag ich dir gleich, ich geh dumm und mach ich kalt. Sie steht da drin, schön. Also, kannst du jetzt zusammenreißen. Wir haben da eine Schlacht zu schlagen. Und das lüstert mich nach Blut. Nach das Blut der Großkhane. Ja gut, am helllichten Tag, da geht das schon mal. Ihr Großkhane, komm jetzt. Pass auf, das Massaker, wo riecht denn so? Drin hat. Wollten Sie noch was anderes? Ja, erzähl mir was. Bis zum nächsten Mal. Und Papi Khan, irgendwelche Worte noch? Ah, Sie sind wieder da. Keine Worte? Gut. Bis dann. Also, Casey, Baby. Es rumst gleich. Später mal. Die machen wir jetzt kalt beim Mittagessen. Eine Plasmagranate, pass auf. Plasma zum Frühstück. Nicht das. Wenn's juckt hat. Das zählt nicht. Das ist mein Papi Khan. Dein Schnitzel hat er davon gehaut. Zum Teller. Bumm, das juckt. Ich gerade gar nicht. Was habt ihr getan? Na los! Mörder! Nein! Wer ist Mörder? Ja, der Wüterich. Was haben Sie getan? Was ich getan hab? Nix hab ich da. Bissel aufgeräumt. Okay, Casey, wie schaut's aus? Die pennen schon wieder um die Zeit. Ist wohl besser, als im Gefängnis aufzuwachen. Also, Papi Khan hat unter den Tisch reingehaut. Zum Panzerleder. Sein Key, brauch ich den oder was? Aber wir sind gut angeschlagen. Etwas Hydra, rein damit. Und, Bub, wie schaut der Garten aus? Alter, die hat mich gut gegrillt. Hey! Mörder! Ja, reicht schon. Ich nix Mörder. Bin der Erlöser. Was haben Sie getan? Hallo, hinten. Du willst also nach den Regeln spielen, was? Nach den Regeln spielen? Spiel ich nie. Ich spiel immer gegen die Regeln. Deswegen riecht man Massaker auch. Hey, mit der Großkhan, wo bist denn? Er kackt grad. Die Großkhan ausradieren. Und wann zählt das? Ich befürchte, der nimmt das genau, ha? Da muss ich noch mal kalt machen. Was sollte das denn jetzt? Nix war das. Nein! Ein reines Versehen. Pass auf, die kriegt der Feld richtig. Auf bayerische Art und Weise. Mörder! Der Jerry? What Jerry? Aber Colonel Moore könnte zufrieden sein. Und jetzt weckt er den Killer in mir. Aber Casey, du bist mein Zeuge. Ich wollt diplomatisch lösen. Sie wollten grad net. Okay, Colonel Moore. Jetzt kann die gute Frau zufrieden sein. So, jetzt haben wir die Großkane und die Legion ausgelöscht. Kann grad noch besser werden. Cassandra! Eine frohe Botschaft. Und Burm, habt ihr das gesehen? Nelson gehört wieder uns. So ist. Hoffentlich können. Ja, hatten Sie was Neues über die Khane? Die Khane sind tot. Ist nicht schade um sie. Wir hören seit Jahren, dass sie die Unholde mit Medikamenten versorgen, aber bisher hat nie jemand etwas dagegen getan. Wie auch immer, niemand wird sie vermissen. Und ich habe eine neue Mission für Sie. In letzter Zeit haben wir besorgniserregende Berichte über die Omertas erhalten, eine der drei Familien, die den Strip kontrollieren. Unser Nachrichtendienst meldet, dass hochrangige Mitglieder der Omertas in den letzten Monaten an geheimen Treffen teilnehmen. Wir konnten noch nicht herausfinden, mit wem sie sich treffen, aber wenn es Caesars Leute sind, müssen wir handeln. Sie müssen herausfinden, was sie vorhaben, und einschreiten, wenn eine Bedrohung für die RNK besteht. Noch Fragen? Noch Fragen? Wo fang ich an? Besuchen Sie Ihr Casino Gomorrah und stellen Sie Fragen. Wenn Sie herausfinden, dass Ihre Pläne eine Bedrohung für die RNK sind, halten Sie sie auf. Die Omertas selbst werden nicht sehr offen sein. Sie müssen wohl also bei einem Ihrer Bediensteten nach einer Spur suchen. Sonst noch was? Vielleicht hat Liza O'Malley in der Botschaft weitere Informationen für Sie. Wegtreten. Wir es dieses Mal verteidigen. Das hab ich, Chefin, warum ziehst du mich aus? Der wär mich interessieren. Also Casey, wir marschieren zur Omerta. Hey! Wer ist hey? Diese Freeside-Schläger sind unsere Zeit nicht mehr wert. Die Täterin, Judy frisst einen Donut. Sie steht schon wieder im Tisch drin. Okay, Leit. Wir reisen jetzt zu Sodom und Gomorra. Ja gut, do wollt ich eh umi.